Key Account Management heißt bei den meisten Unternehmen, dass sich ein Verkäufer, der schon ein bisschen länger dabei ist, einfach ein bisschen mehr darum kümmert, um diesen Kunden als um alle anderen. Mehr nicht. In diesem Video verrate ich dir 3 Tipps, wie du dein Key Account Management sofort nach oben bringen kannst. Stell dir folgende Situation vor. Du redest die ganze Zeit mit deinem Ansprechpartner bei deinem Kunden und plötzlich hat dem sein Chef den Auftrag, der dir eigentlich zusteht, an einen Wettbewerber vergeben. Und das nur, weil er den gut kannte. Stell dir eine weitere Situation vor. Du bekommst gute Aufträge von deinem Kunden, aber in einem anderen Unternehmensbereich werden weitere Aufträge vergeben, aber an deinen Wettbewerber. Was sich vielleicht so ein bisschen was scherzhaft hier gerade anhört, sind die größten Fehler, die tatsächlich Key Account Manager machen. Da geht es zum einen um die Entscheider, da geht es zum anderen um die Beeinflusser. Wer ist alles an dem Entscheidungsprozess bei deinem Kunden mit beteiligt? Und für die folgenden Tipps gehe bitte in die Schriftlichkeit. Zum einen, wer ist dein Entscheider? Wer kann wirklich Ja und Amen zu dem Auftrag sagen? Als nächstes, wer ist der Beeinflusser und welche Macht hat er denn tatsächlich? Wie beeinflusst er den Auftrag und was haben die für ein persönliches Verhältnis? Wenn die zwei zusammen im Tischtennisverein sind, dann solltest du das wissen, wenn die eine gute Bande haben. Und ich blende hier einfach mal ein kleines Blatt ein und das nennt sich Buying Center, das Ganze, wie du die Entscheidungsverhalten in deinem Kundenunternehmen richtig analysieren kannst. Schau dir exakt an, wo wird dein Produkt, deine Dienstleistung nachher eingesetzt. Gerade wenn du B2B-Kunden hast, was passiert mit deinen Produkten und deiner Dienstleistung? Schau dir den kompletten Prozess an und was davon kannst du beeinflussen. Du kannst dir eine komplette Grafik aufzeichnen, wie das Entscheidungsverhalten bei deinem Kunden beeinflusst wird. Und diese Transparenz gibt dir Sicherheit und Planbarkeit. Punkt Nummer 2. Fast jeder Verkäufer denkt, dass er seinen Kunden richtig verstanden hat. Achtung Falle, gerade wenn ihr sehr, sehr lange mit eurem Kunden zu tun habt, dann tappt man schnell da rein, dass man denkt, man hat alles schon verstanden. Meistens ist das aber nicht der Fall. Und denkst du gerade, doch, bei mir ist das schon der Fall? Dann bin ich mir bestimmt sicher, bei dir wird das auch so stimmen. Also Tipp Nummer 2 kommt jetzt in Ergänzung. Gehe die komplette Wertschöpfung einmal durch von deinen Produkten und deiner Dienstleistung und sorge für glasklare Transparenz, dass du genau weißt, wo was eingesetzt wird. Tipp Nummer 3, da geht es um eine Projektliste mit ZDF, Zahlen, Daten und Fakten. Für die meisten Verkäufer ist ja guter Service, dass ich ihnen sofort als Verkäufer weiterhelfe, wenn mein Kunde anruft. Aber stell dir mal vor, du würdest ihn proaktiv anrufen zur richtigen Zeit. Und damit du ihm natürlich nicht auf den Senkel gehst, musst du wissen, wann braucht er dich? Also nur mal angenommen, du hättest eine komplette Projektliste, dass du genau weißt, wann er welche Produkte oder Dienstleistungen gerade benötigt und du rufst ihn proaktiv an. Das setzt voraus, dass du eine glasklare Transparenz hast über das Potenzial, über jeden Bereich, was er von dir und deinem Unternehmen gebrauchen könnte. Das ist echtes Key Account Management. Erstelle also eine Jahresliste, was braucht er zu welchem Zeitpunkt, und manchmal kannst du kein genaues Datum auch reinbringen, aber saisonabhängige Produkte, Dienstleistungen, die er von dir benötigt. Und ja, manchmal sind wir hier im Schätzenbereich drin, ja, das gehört auch mit dazu, aber du bekommst mit der Zeit Planungssicherheit, weil manche Sachen wiederholen sich einfach, du musst nur damit anfangen. Das sind 3 Tipps, die du sofort umsetzen kannst für dein Key Account Management. Und wenn du mehr dazu wissen möchtest, dann schau einfach mal hier unten nach, da findest du noch weitere Informationen. Ich freue mich auf dich, dein Dirk Stöcker.